Ganz langsam awwer sicher emol aa hiehören. Des war emol e gschmeidige Sach, habidere eerst emol. Also, was der Teufel, wo mer mir san, gschafft hat, der hat viel Mädchengequieke gsehn. Und hoffentlich viel Spaß ghat. Mittlerweile hammer immer noch in dem Gang da unten drin, da wo des Alien irgendwie durch Türschlitz durchgehn kann und was weiß ich was und mir zwoimol hintereinander den scheiß Generator einmachen. Es nervt eigentlich nur noch. Viel Spaß mit dem hoffentlich bald letzten Teil. Trotzdem mag ich net mir nochsagen lassen, mir hammer des Spiel net durchgspielt, weil mer uns ins Hoserl gmacht haben. Da kommt. Da kommt's durch den Schlitz, des Mistviech. So. Wo muss ich jetzt awwer hin? Sehr viel mit. Oh, oh. Jetzt is des Viech. Man weiß es nicht. Jetzt müssen mer mol testen, was passiert, wenn mer dem Viech e Blendgranat naufwerfen. Da. Was tut's denn dann? Absolut gar nix. Okay. Dann müssen mer hie. Irgendwo da oben. Es is awwer aa nimmer da. Notfallsituation. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Ihrem Notaufsichtssystem. Notaufsichts, lecken Sie mich doch am. Oh, oh. Oh, oh. Ja, du bist gut aufgehoben. Oh, obwohl ich weiß, was passiert, da schreck ich trotzdem. Wo is denn jetzt wieder? Ich muss jetzt wieder da durch. Warum denn? Oh, sind da mehr Aliens da? Man weiß es nicht. Psst. So, jetzt is des Mistviech da emol fort, ja. Station evakuieren. Dies ist keine Übung. Dieses Gschrei. Warum steht's noch vor mir? Soll doch weggehn. Jetzt geht mer d'Flammenwerfermun dann aus. Kruzifix. Wo is denn? Ja, natürlich is da hinten. Kann man sich da hinterm Tisch verstecken? Nerv mi net. Da hat's mi letztes Mal drin gfressen. Das hab ich net gwusst, dass das Mistviech. Ich määcht eigentlich den Geräuschemacher durch den Türschlitz aussihauen, damit das Viech irgendwo abhauen muss. Aber das Viech mag ja einfach net weggehn. Da bist super gut aufghoben. Da kommt doch ein Facehugger nochmal. Sie uns hören können und Sie Teil des Teams sind, wir haben den Wohnbereich Zufluchtsort abgeriegelt. Es gibt einen Weg hinein, einen heraus. Es sind zwar noch Leute unterwegs, die Waffen und Vorräte plündern, aber es sieht so aus, als hätten wir uns gerade noch rechtzeitig eingeschlossen. Die Seegson-Syntheten bewegen sich von ihren Stationen fort. Ich habe erwürgte Leichen in öffentlichen Bereichen gefunden. Seien Sie wachsam. Oh, und wenn Sie uns hören können und Sie nicht Teil des Teams sind, versuchen Sie nicht, uns zu finden. Die Musik! Leck mich! Kehren Sie nach der Evakuierung nicht auf die Station zurück, bis die Erlaubnis hierzu durch den Orbitalnotfallkoordinator erteilt wurde. Jetzt hört's halt auf mit der Musik. Ein Licht mach ich mit Sicherheit keins an, Meister. Ein Licht mach ich da keins an. Dann kommt das Mistviech und mag mich essen. Ja, da wird auch net mehr drin sein wie vorher. Wo ist denn jetzt außer? Orbitalstabilisatoren ausfallen. Station verlassen. Station verlassen. Das kommt ja wieder da durch die Tür, oder? Ah, da hinten kommt's. Psst. Oh, net so schnell. Du Mistviech, du verschissens. Station evakuieren. Dies ist keine Übung. Flammenwerferöl! Flammenwerferöl, sehr gut. Ich hab doch letztes Mal den Generator zweimal einschalten müssen. Wo sind wir jetzt da? Uah! Bist du bescheuert? blos ab! Kruzifix, wie kimmt des Mistviech schun widder aus dem Röhrl außer? Des hat's des ganze Scheißspiel lang net gemacht. Brauch ich, was weiß ich. Ah, Kruzifix, mögen Sie, der Torrens, das andocken. Jetzt hab ich keinen Flammenwerfer mehr. Schlechte Idee. Kann man den. Oh. Freiheit bloß. Orbitalstabilisatoren ausfallen. Station verlassen. Station verlassen. Tja, ich hab nur noch Pumpgun. Mit was kann man des Alien sonst noch so verscheichen? Blendgranaten, EMP, drei Mollys hab ich noch. Hauen wir uns erst einmal ein Medikit ein, da können wir mit Sicherheit eins bauen. Leuchtfackel, Geräuschemacher, Blendgranaten helfen offensichtlich einen Scheißdreck. Rohrbomben is aa nie schlecht. Zur Not werfen wir alles uff, was wir finden. Wenn jetzt da nochmal Androidenpenisse kommen, dann krieg ich den absoluten Vogelrappel. Oh na, was is denn? Psst. Psst. Ich hab nix anderes und hoff einfach, dass der Molly dem Viech irgendwas tut, damit's abhaut, wenn's kommt. So, Gas, jetzt kommt, hopp, auf geht's. Wahrscheinlich muss ich jetzt nochmal durch die komplett gschissene Station durch. Ich seh's doch schon kommen. Ich seh's doch schon kommen. Ich wiederhole, Ripley, können Sie mich hören? Ripley, ich warte auf Ihr Signal. Können Sie mich hören? Können Sie mich hören? Muss ich das Teil anziehen? Nö. Oh, Karten is geil. Oh, Speicherpunkt. Beeilen Sie sich, Ripley. Die Zeit läuft uns davon. Die Station fällt auseinander. Jetzt lass doch einmal Zeit, gute Frau. Verlaine! Können Sie mich hören? Sind Sie nah genug für Funkkontakt? Ripley, Gott sei Dank. Ich kann Sie hören. Sie müssen die Hydraulik und das Leitsystem bereit machen, damit wir andocken können. Ja, da is aber das Viech drin, 100 Pro. I guarantee it. Verkackten Strom wiederherstellen. Gibt's mal wieder Flammenwerferöl? Warum denn? denn jetzt widder? Geht weg do. Die Ausweiskarten nemmen mer mit. Aa wenn mer uff Achievement-Scheiße scheißen, awwer. Strom wiederherstellen. Ja, wie denn? Wo denn? Was will es? Muss mer des do unten mache, oder was? Warum hat do keiner Flammenwerferöl? Ich hätt emol mitzählen sollen und e Stricherlisten mache sollen, wie viel und wie oft mer do en Strom wiederherstellen muss. Des is Primäraufgabe offensichtlich. Scheiß Kamera. Perfekt, Ripley. Fahren Sie jetzt die Andockklemme am Terminal aus. Was möcht's jetzt? Jetzt muss ich mitten do eini, oder? Ja, des war so klar. Wennst di du jetzt rührst, du Arschloch. Des war so klar! Du Hurenmaul! Dät mich net wundern, wenn des Drecksviech jetzt awwer kimmt. Verlaine, die Andockklemmen sind aktiviert. Okay, gehen Sie jetzt zum oberen Kontrollraum. Wo müssen mer jetzt widder hin? Widder zurück. Ja, ich bin wirklich schun widder nervös. Do war ich noch net. Flammenwerferöl! Flammenwerferöl, Gold wert. Fest. Ich glaab, jetzt en Hauptschalter für den Strom, dann wird des Spiel in einer halben Stund durch. Ja, des stimmt. Ah ja, awwer e bissel zu lang. Ganz ehrlich, es is e bissel zu lang. Es is zu oft dasselbe. Muss ich net hin? Widder uff, ja. Du bleibst schee in deim Luftschacht oben, wo's hiegehörst. Ja, do mag ich. Do gefällt. Psst. Psst. Voll in Doppel. Wenn do noch Munition für en Bolzenschießer drin is, dann mag ich keine Androiden mehr sehen. Ich will nicht. Eine gschissene Ladungspacks und sonst kennt's eich in en Arsch schieben. Ich mag's net. Ich mag Flammenwerferöl. Alles andere is für en Arsch. Du bleibst do oben. Jetzt einmal. Verlaine, die Personalbrücke wurde entfernt. Die ist längst nicht mehr hier. Schrei halt net so. Moment, ich glaube, ich kann die Wartungsdüse benutzen. Oh, do kann mer speichern. Kann mer speichern. Wenn ich einen Raumanzug finden kann, kann ich noch zu Ihnen kommen. Seien Sie vorsichtig, Ripley. Was? Wo müssen mer? Das Personalbrückensystem alle Fälle ist da schon wieder ein geschissenes Loch, wo es herkommen kann. Ich hoffe, das klappt. Ja, ich hoffe auch. Geschafft. Wo ist denn die Luftschleuse jetzt wieder? Mister Hannes, schönen guten Tag, beziehungsweise WB. Wo ist denn jetzt die Luftschleuse? Ich geh außen rundum, ich mag da net sein. So, schau mal, das seilt sich da grad ab, weil da was hängt. Ich flipp aus. Flipp aus. Flipp aus, gefällt mir nicht. Ich muss wieder ganz da zurück, oder, wo diese Raumanzüge waren. 100 Pro. Ich hab so drauf gewart, dass jetzt da noch irgendwo. Bleib bloß weg. Oh, oh. Haust du ab? Oh, leck, Alter! Das war so klar! Oh Gott! Wie ich das hasse, wenn die Musik so laut ist und ich das Viech nicht steppen hör! Ah! Fick dich. So, aber diesmal weiß ich, dass du da vor der Tür stehst, du Arschlochviech. Das Personalbrückensystem wurde aufgrund der Bestätigung entfernt. Bitte wenden Sie sich an eine Was? Was jetzt nochmal? Oh Mann. Ich hoffe, das klappt. Geschafft. So, aber diesmal weiß ich's. Böse Mietz! Und das an einem Montag, da hast recht. Aber heut ist gar kein Montag, heut ist Dienstag. Ja, geh wieder in deinen Lüftungsschacht auf, da wo du hiegehörst, du Drecksmistviech. Da gehen wir mir eine. Mir geht's spätestens nächste Woche, also da weiß ich auch am Dienstag nimmer, was für Tag ist. Ich mein dann, es ist Freitag jeden Tag. Wo muss ich denn überhaupt hin? Das ist ja völlig falsch. Geht da überhaupt noch so ein Klappen auf? Irgendwo. Jetzt eine in dein Lüftungsschacht. Bist drin, ja. Muss jetzt dann in dem geschissenen Raum schleichen, oder? Hab ich keinen Flammenwerfer, hab ich nix. Wo ist denn jetzt hin? Nein, wenn man wieder nicht speichern kann. Es hat zwei! Bist du gelähmt? Ja. Jetzt bin ich gleich gefickt, wenn's da einer kommt. Jetzt ziehen wir mal den Anzug an, wird schon passen. Was sollst denn tun? Alter, es sind zwei! Schrickplack! Oh oh. Und jetzt? Wo bin denn ich? Hallo? Was ist denn jetzt? Oh, na super toll. Na supi. Ach so, sie ist die einzig starke Frau auf der Welt, die wo sich da befreien kann. Scheiße. Es werden noch mehr! Jetzt sag halt das nicht! Was muss ich tun? Gehen Sie zurück zur Luftschleuse. Ja, toll, die ist wahrscheinlich überhaupt nicht so weit weg. Warum haben die Eier da noch zu? Ich will das nicht. Pumpgun-Patronen. Freilich schieß ich da mit der Pumpgun rum. Ah, noch mehr Flammenwerferöl. Das ist wichtig, das ist ganz wichtig. Verpisst euch! Was mir mal am meisten interessiert, wo ist die Mama? Da muss ja irgendjemand eine Königin austragen haben. Ich mein, die Eier, die beamen sich ja nicht auf das Schiff. Da muss ich runter. Das wird der Mama gar nicht gefallen, wenn ich die ganzen kleinen Viecher anzünd. Na ja, war das dumm gefällt das. Oh, leck, Alter, bist du behindert? Oh Gott! Oh Gott! Ich kann net zurück. Ah, jetzt hab ich mir meinen verdammten Fuß auch noch angehaut vor lauter Schrecken. Kruzifix. Ah. Da haben alle Eierchen offen. Alter, halt dei Maul jetzt! Kruzifixi. Das haben die Viecher mit Sicherheit net gehört. So ein Elend zum anderen. Du, da was geschehen, ja, du, mir is nur wurscht. Speichern war toll. Na, net auf, obi. Werkstatt. In der Werkstatt muss doch irgendwas geben. Warum denn noch Revolvermunition? Das hilft doch einen Scheiß. Ach du Scheiße! Was denn? Ich muss es hier einfach nur durchschaffen. Gibt es immer wieder, das Ding. Wo muss ich's denn hinschaffen? Ach du heilige Scheiße. Kacke! Ja, wohin denn? Hä? Pfotte. Ach, da kann man einfach durchgehen, sagt dir das jemand? Und das ist eine Glasscheibe. Warum haben da Gitter, wenn ein Zug durchfährt? Hab ich da schon alles zusammengeklaubt? Ja. Hab ich nachgeladen? Ja. Ach du Scheiße. Ich muss es hier einfach nur durchschaffen. Mister Zug? Triggern. Nochmal triggern. Ja, zünd. Jetzt zünd's mir net an. Ah, von denen können wir mit Sicherheit noch brauchen. Ja, wo ist denn? Ich war doch hier draußen! Nein. Ach du Scheiße. Ich muss es hier einfach nur durchschaffen. knapp. Da kimmt doch garantiert widder einer. Uh, ich hör en schon. Laufen mag ich aber aa net. Wollt ich grad sagen, hundertprozentig triggert diese Leit bei dem Dreckszug. Der schickt in die Transit umeinander, da sin alle tot. Aliens oder was? Machen Sie sich einen Spaß draus. Was ist denn jetzt wieder? Wo? Wo denn? Ah, lieber Chaos, habe die Ehre. Ich bin da schon wieder anders gestresst. Sagt er ich. Jetzt muss ich da durch das kleine Mistloch von Eier und Mistviecher durch. Ach so, du bist der unsterbliche Egon, oder was? Ohne Leberkas macht's Leben keinen Spaß. Das ist richtig. Das ist vollkommen richtig. Oh Mann, jetzt hab ich Hunger. Dem Scheißdreck trau ich doch aa net. Wenn ich runnergeh, bin ich hin. Was war denn das jetzt? Achso, da kann ich ohne klettern und dann geht's wieder runner. Ja, okay. Warum nicht? Ja, und jetzt tolle Wurst. Hallo? Hallo? Was soll denn das jetzt? Was genau soll ich hier? Hallo? Warum tut's, warum? Was, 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 was? Alter. Nein, nein, nein! Gib mir mal ein Medikit. Verlaine! Verlaine, sind Sie hier? Bitte antworten Sie! Ripley, ich dachte, ich hätte Sie verloren. Sevastopol zieht uns mit runter. Die Anzahl nicht enttäuschen. Ich werde Sie nicht enttäuschen. Echt jetzt? Da sin doch widder zwo Aliens drin jetzt dann. Warum geht's denn überhaupt so schief? Was is widder? Der Penner, wenn er nochmal aufsteht. Der Händlmeier-Senf, der darf überall platziert werden. Aber sauber. Und da lässt er mich jetzt net speichern, oder was? Mei, du Arschloch. Oh, leck, auf Leberkas mit Senf hätt ich jetzt aa Bock. Verflucht. Kommt eigentlich an Weihnachten wieder Bavarian Zap? Das verrat ich noch net, wann vielleicht eins kommt. Das muss ich selber sehen. Da is das Viech, gell? I guarantee it, I guarantee it. Sahne zipfen. Erstmal hab ich die am Körper und was is schwarz und fliegt 1000? Was muss ich denn überhaupt tun? Entriegeln Sie die Torrens. Wo? Wie? Speichern! Ja, muss ich jetzt den ganzen gschissenen Weg mit dem Drecksanzug da viere gehen? Ach, leck mich doch. Weißwürscht sin aa geil. Das einzige Frühstück, das ich auf Platz 2 platzier hinter die Weißwürscht, sin die Pfanne einmal mit Bacon auslegen und drei Spiegeleier drauf machen. Dann 3 Pfund Mayonnaise und Ketchup drauf, geil ohne Ende. Kriegst en Vogel. Ah, ich muss net gehen, es fahrt mich das Ding, oder was? Ja, bitte fahr mich halt. Fahr mich halt. Da passiert jetzt garantiert irgendein Scheiß. Ich hock mich mal lieber hin. Sag noch einmal Hefeweizen, das heißt Weißbier! Ich muss ja gestehen, es gibt 302. Das hat nur noch keiner gesehen. Und das hab ich seit über einem halben Jahr oder so, oder seit über einem Dreivierteljahr. Aber nix toppt das Bavarian 302. Und es kann nur schlechter sein. Deswegen mag ich's net auffülln. Ich bin hier, Verlaine. Es müsste zwei Zündungsmechanismen zur Entsperrung der manuellen Entriegelung geben. Ich kann sie sehen. Bereiten Sie die Ausklinkung vor. Ja, wie denn? Wo denn? Was denn? Wo denn? Da, oder wo is das? Blinkt so schön grün. Muss ich da außen hingehen? Muss ich sagen. Ah. Schlüsselkarte benötigt. Möchtest du mich verarschen, oder was? Zugriff auf Schlüsselkarte. Was tut denn das Viech da oben? Geh weg! Weh, du springst jetzt da um, dann holt dich der Teufel. Kommt das jetzt? Lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe. Kneipprädel, oder? Ich habe die Luftschleuse auf ausgestellt. Also, die Tussi hört keiner, ja, das is wohr. Was muss ich denn jetzt tun? Zerstören Sie die Bolzen. Ich bin mir nicht sicher, da ist vorher ein Alien gestanden und hat mir zugeschaut. Das kann offensichtlich im Weltraum rumlaufen. Find ich nicht gut. Und jetzt steht's Alien vor der Nasen. Sag mir's, wie's is. Sag mal, was muss man da bitte machen, dass man ein Raumschiff abdockt? Hat man das nicht einfacher machen können? Muss man da irgendwelche behinderten Scheißhausbolzen irgendwo umeinander ziehen und umeinander schieben und was weiß ich nicht, das einfach aus dem Nix irgendwo ausziehen? Jetzt kommt nur mehr der Herr Alien, fürcht ich. Oh oh. Oh oh. Jetzt aktivier den Shit! Und da fliegen se alle weg. Und ja, nein, doch nicht, ich bin okay. Und diese Riesenexplosion hat mich jetzt natürlich nicht gekillt, weil ich bin ja schließlich 16 Meter weg davon. Da fehlt ja nie nix. Das Bolzenzeug ist aus, ja, das kann sich gehen. Verlaine, ich bin auf meinem Weg zur Brücke. Wo ist die Brücke? Ey, wir haben auf der Torrens wieder. Das ist so, wahrscheinlich. Meine Tür verschlossen, treffen Sie Verlaine auf der Brücke. Das war's dann mit der Sevastopol. Und hoffentlich mit dem ganzen Alien-Gedöns auch. Erstmal weg mit dem geschissenen Anzug. Weg damit. Wo muss ich denn hin tun? Verlaine? Sie wirklich. Das war so klar! Boah, jetzt langsam. Echt jetzt? Warte, jetzt hab ich gemeint, ich bin tot. Also quasi Dot, dot. Das is das abrupteste Scheißende, das ich jemals g'sehn hab. Für das hab ich 28 Mal den Strom aus- und eigschalt. What? Ich bin fassungslos. This is Ripley. Nostromo. Ja, offensichtlich hat sie am Schluss jetzt noch aus dem Ding auskatapultiert. Und dann hast du ja Licht vorbeifahren sehn, sie is net dot. Und es is ja auch völlig unmöglich, dass sie dot is, weil, so, ich hab grad den Vornamen von unserem Protagonisten vergessen. Net Ellen Ripley, sondern, ja, is ja wurscht, Ripley auf alle Fälle ja eine alte Frau wird. Die kommt nämlich in Alien 1 oder Alien 2 kommt's vor, da hat Ellen Ripley dann ein Beutel als Oma von ihrer, Amanda heißt sie übrigens. Das is ja da alte Frau und Ripley hat da ein Bild von der Amanda in der Hand, da is sie eine alte Frau. Also sie überlebt da definitiv. So viel mal dazu. Jetzt hab ich erst einmal sauber einen Film gespoilert. Nein, da geht's aber auch überhaupt nicht um die Amanda. Also die kommt nur ganz, ganz, ganz kurz, wird da angesprochen, dass Ellen Ripley eine Tochter hat. Wahrscheinlich einmal später in die Fortsetzung, man weiß es nicht. Ja, meine Damen und Herren, als erstes hoffe ich mal, euch hat's genauso viel Spaß gemacht wie mir. Das müsste jetzt der 17. Teil gewesen sein, glaube ich. 17 Teile, 17 mal ungefähr eine Stunde, also nicht ganz, ab und zu einmal nur ein Dreiviertel. Ich glaube, dass ich so 14, 15 Stunden gebraucht hab. Spiellänge ist vollkommen in Ordnung, so als kleines Resümee. Wobei man sich 5 bis 6 Stunden locker, oder sagen wir mal 5 Stunden locker sparen hätte können. Diese Drecksscheiße mit den Androiden, die kommen mir zu oft vor. Am Schluss hat's jetzt nochmal ordentlich angezogen mit Spannung und Stress und Paranoia und so, muss ich sagen. Ansonsten ist mir einfach zu oft dasselbe. Und das Alien ist selbst auf schwer, ist natürlich, wenn du mit Mittel anfängst, ist blind und dumm wie Scheiße. Auf schwer zieht's dann auch wieder ein bissel an. Es hat mich auch dann noch, jetzt sagen wir mal, in den letzten 10 Teile so fünf bis sechs, sieben, acht Mal erwischt und so. Aber in der ersten Hälfte ist der Paranoia-Film extrem geil. Da macht er wirklich Spaß und es ist wahrscheinlich auch lustiger zum Zuschauen. Am Schluss, die letzte Hälfte, hast du einfach dann einen Flammenwerfer, dann hast du nur die ganze Zeit Schiss davor, dass der Flammenwerfer-Mun ausgeht. Und ja, ich hätt mir gewünscht, dass der Schwierigkeitsgrad nochmal ordentlich anzieht, dass da länger zwei Aliens umeinander laufen oder mehr. Und ja. Aber ansonsten im Großen und Ganzen, ich sag ganz ehrlich, gut, dass ich's mir nicht am ersten Tag gekauft hab, weil 60 Euro wären zu viel gewesen, sag ich ganz ehrlich. Da ist das Spiel zu simpel gestrickt. Aber für cremige, was weiß ich, im Sale 15 Euro oder was kostet oder auf OGA, keine Ahnung, ist es voll in Ordnung. Also pro Stunde 1 Euro oder 2 ist da voll in Ordnung. Es waren sehr gute Schockmomente dabei, das ist wirklich gemacht, die Paranoia ist geil gemacht, nur lästig sind die Androiden. Da hast weder Angst davor, nach den ersten 5 Minuten ist dann vorbei, noch hast du irgendwie Paranoia oder sonst irgendwas, du kannst nicht davonlaufen, haust ihnen einen Elektroschocker oder EMP-Granaten hin, dann war's das. Dann liegen die zu offensichtlich umeinander, die Androiden, und packen die dann am Fuß. Ja. Ansonsten im Großen und Ganzen von 100 Prozent tät ich geben 75 bis 80. Ja, 70 bis 75. Zu viel Androidenanteil. Mindestens ein Drittel. Und das gefällt mir gar nicht. Das hat mir überhaupt nicht taugt. The Evil Within, das wird's wahrscheinlich als nächstes geben. Das hast du vollkommen gut erkannt. Das liegt nämlich auch vor der PlayStation schon bereit, seitdem wir mit Outlast aufgehört haben mit dem Let's Play. Das werde ich wahrscheinlich wieder mit dem Seppi und mit dem Kanter spielen. Bloß weiß ich nimmer, wie mer das damals gemacht haben, dass das net ständig hallt. Das muss ich mir noch einmal in die Let's Plays einmal nochmal anschauen. Ja. Jetzt lassen mer noch ein bissel den Abspann laufen. Weil ich gespannt bin, was kommt danach, was passiert noch. Vielleicht kommt ja noch irgendwie eine kleine Szene oder so. Und genießen mal noch ein bissel den Moment, wieder ein weiteres Singleplayer-Spiel durchgespielt zu haben, was ja in meine letzten 10 bis 15 Jahr Zockerkarriere net oft passiert is. Oder 10 Jahr, sagen mer's mal so. Oder ja, kann's schon 15 Jahr sein. Weil ich einfach ausschließlich online spiel eigentlich. Das erste war Outlast, dann der DLC, dann Alien Isolation, dann Witcher 3. Eine Sexszene kommt, ja, dann müssen mer warten. Dann hilft uns alles nix. Wie lang werden die geschissene... Oh, jetzt hab ich einfach mal auf die Leertaste gedrückt, das ist weg. Ich bin der Vollidiot. Ja. Meine Damen und Herren, das war Alien Isolation. Ich bedanke mich fürs Zugucken. Vielen Dank für Ihre Audienz. Ich hoff, euch hat's Spaß gemacht. Im Stream bin ich gleich wieder da. Dann können wir noch ein bissel weiterschmatzen. Und am Rest wünsch ich viel Spaß und bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre, Wiederschauen, einehauen, bis Denomaticus.